Club. Gedankenanstoß und Inspiration. Metal Church, wie stehst du dazu? Springt der Funke über? Viele von euch zählen sich zur Metal Church, vielleicht nicht explizit eingeschrieben im Iron Book, vielleicht als Freiwillige, Freiwilliger in einem Bereich oder an einem Anlass, aber immerhin so interessiert, dass du diesen Newsletter abonniert hast. Ich persönlich gehe im Alltag offen damit um, dass ich ehrenamtlich Präsident einer speziellen Kirche bin, der Metal Church. Das kann am Anfang eines Meetings im lockeren Smalltalk sein oder beim Apéro danach, wie vor 2 Wochen am Flughafen Bern mit dem CEO oder auch im Ausgang. Dabei ergeben sich oft interessante Gespräche mit Fragen von „Was, sowas gibt's? Wie geht das?“ über „Hat da die institutionelle Kirche denn nichts dagegen?“ zu „Ist ja interessant, wo ist das denn? Darf ich da einfach auch vorbeikommen?“ Dabei kommt nach der Skepsis in den meisten Fällen großes Lob für das Engagement der Metal Church, dass wir uns auch unter den Metalheads als Kirche engagieren. Eigentlich die gleichen Begegnungen, wie ich sie auch an Festivaleinsätzen wie am Summerside erlebe, wenn Menschen vorbeigehen und uns zurufen: „Coole Sache, macht weiter so.“ Wie gehst du mit deiner Zugehörigkeit zur Metal Church um? Zählst du dich dazu? Erzählst du anderen, wenn's passt, dass du zur Metal Church gehst? Was erlebst du dabei? Ganz ehrlich, es ist nicht immer leicht, aber ich glaube, wenn wir versuchen, auf Gott zu hören, finden wir zur richtigen Gelegenheit die richtigen Worte, unsere Art des Glaubens weiterzutragen. Die eine oder und der andere sind tatsächlich schon mal nach so einem Gespräch ans Heavy Sanctum gekommen. Nicht allen hat es gepasst, aber bei einigen ist der Funke übergesprungen und sie waren jetzt schon mehrfach da und haben auch eigene Freunde mitgebracht. In diesem Sinne, trau dich, davon zu erzählen und vielleicht auch, dich als Freiwillige oder Freiwilliger zu engagieren, wenn du nicht sowieso schon dabei bist.